In diesem Video erhalten Sie die Antworten auf eine ganze Menge brennender Fragen, wie zum Beispiel: Warum läuten in diesem Video die Glocken so oft und so laut? Wurde wirklich nach wissenschaftlichen Kriterien getestet? Welche Tonträger wurden verwendet? Welchen Schliff hatte die Nadel? Woran erinnert dieser Donut? Wie wirkt das klassische Parfüm Yardis Nummer 30? Was macht so ein schmutziges Schwein in einem so sauberen Video? In welcher Sprache unterhält sich ein Piano mit Congas? Wer war Renés Tanzpartnerin in diesem Video? Warum konnte eine 66 Jahre alte Jazzaufnahme eine wichtige Rolle bei einem High-End-Test spielen? Hat René die Erleuchtung gefunden? Was haben diese zwei Kinohits mit High-End zu tun? Warum konnte der Tester seine Füße nicht ruhig halten? Welche der beiden Schönheiten gewinnt? Und so weiter und so weiter und so weiter. Hallo René hier, das ist die Vorbereitung für den großen Vergleichstest. Mein neues, fahrbares DIY-Rack erwies sich als sehr praktisch, ersparte mir ständiges Hin- und Herstemmen der schweren Brocken, erleichterte das Umstecken von AC-Kabeln und Interlinks und auch die Hörproben liefen äußerst einfach und bequem ab. Sie lieferten klare, eindeutige und zuverlässig wiederholbare Ergebnisse. Das war wirklich ein hammermäßiger Test. Diese Probe können Sie leicht auch bei sich zu Hause nachmachen, falls Sie mir nicht 100%ig vertrauen. Fast jedes Hi-Fi-Spielkind ändert gelegentlich Teile der Anlage und merkt, jede Komponente, selbst ein scheinbar harmloses Zubehörteil, kann den Gesamtklang beeinflussen, wie viel mehr ein Austausch der Zentrale eines Setups, nämlich des Verstärkers. Deshalb bin ich liebend gerne auf den Abonnentenvorschlag eingegangen, nochmal eine Kontrollbilanz zu ziehen. Dafür brauchte ich ja nur die Ohren, die Hardware war schon vorhanden und selbstverständlich auch gut gewählte Tonträger, wie in diesem Bild hier. Schon lange liebe ich diese Nummer wegen ihrer Mischung aus nostalgischem Kuba-Schmäh und explosiver Percussion. Aber immer wieder hat mich die JA30 enttäuscht, denn wie Congas, Bongos und Trommeln klingen, weiß man leider zum großen Pech der Yardis, und dann waren da noch die paar liegenden Bässe, die der Bassist sekundenlang einfach sich selbst überließ, was die JA30 irgendwie als Jumbojet-Landung interpretierte und demgemäß aufblähte. Was mit der Sevzoj vorwiegend in die Beine ging, kitzelte mich beim Hören des Yardis-Basses am Schließmuskel, der sich bei jedem starken Anzupfen verkrampfte, weil der Allerwerteste dachte, oh je, jetzt kommt schon wieder so eine Diarrhoeattacke, bei der ich womöglich nicht mehr gehörig dicht halten kann.
Aber darauf habe ich ja im einschlägigen Video schon hingewiesen. In dieser Hinsicht war die JA30 Schrott. Über die Sefzoi habe ich das Stück dann gleich zweimal nacheinander gehört, denn ich konnte es einfach nicht fassen. Die Drummer und Drumfreunde kennen das sicher. Bei jedem Anschlag gibt es ja nicht nur den Kick auf das Fell, sondern weil jede Drum in sich geschlossen ist, hallt auch die in diesem Raum eingeschlossene Luft nach, was einen peitschenden Effekt ergibt. Wo bei der Yardis ein durchaus kräftiger, aber undifferenzierter Schlag kommt, da knallt über die Sefzoi ein Gemisch aus diesen Elementen, das in Mikrosekunden explodiert und in Mikrosekunden wieder verhallt, um dem nächsten Schlag Platz zu machen. Sogar der raffinierte Dialog zwischen einzelnen Pianoanschlägen mit einzelnen Conga-Krachern war in seinem verblüffenden Timing nachzuverfolgen, einfach atemberaubend. Was vor 40 Jahren mal der Dernier Cri war und die Yardis-Käufermajorität befriedigt hat, kann dies angesichts der ungeheuer groß gewordenen Konkurrenz unmöglich auch heute noch schaffen, wenn der Hersteller an alten, überholten Patenten kleben bleibt. Trotzdem ist Yardis klanglich immer noch ein ernstzunehmender Mitbewerber um die Gunst der Käufer, auch wenn die Firma qualitativ den Zug ganz offensichtlich verpasst hat. Barock vergoldete Frontplatten alleine tun's heute nicht mehr. Um sicher zu sein, dass meine Beobachtung kein absoluter Einzelfall ist, legte ich zur Kontrolle noch von der CD Ladies in Mercedes das afrokubanische Stück Ciao Ciao auf. Und wieder wurde aus dem müden Mischmasch der Yardis bei der Chinesin ein zackiger Cubano-Kracher. Und es ist wohl müßig zu erzählen, die Enttäuschung wiederholte sich nochmal bei der Miami Beach Rumba von der CD Moliendo Café. Und sie wiederholte sich wieder bei der sagenhaft räumlichen und sagenhaft dynamischen Aufnahme vom Musicus Percussion Ensemble auf dieser CD. Auf jeden Fall war dieses Erlebnis der Startschuss für mich und ich habe aufgeregt und in fliegender Eile alle Tonträger mit viel Bass und viel Drumming aus den Regalen geholt, die ich in der letzten Zeit zum Testen benutzt und gut im Ohrgehirn habe. Ich schwöre Ihnen, ich habe schon ein halbes Jahr, also seit die Yardis hier sind, nicht mehr so elektrisiert Musik gehört wie an diesem Abend. Ich habe den Recliner hochgefahren, weil ich diese Live-Atmosphäre nicht hingefläzt auf das Sofa ertragen konnte, da musste ich kerzengerade und glockenwach sitzen. So sollen Bässe und Drums dreinschlagen. Kein Wunder, wenn sich mir langsam der Gedanke aufdrängte, naja, die JA30 ist eben konzipiert für blasierte anämische Softsound-Jünger, die nach Schnecken in Kräutersoße,
karamellisierter Ente, fettem Käse und edlem Wein matt in den Segeln hängend, ein paar degenerierten High-End-Klängen ihr pseudofachkundiges Lob zollen wollen. Die Franzosen sind auch bekannt für ihre guten Parfums. Sollten die JA30 Monos womöglich folgerichtig zwei hübsche, dünngoldplattierte Parfümdosen für Warmdusche sein? Die Safzoys sehen schon vom Design her nach Industrial Retro-Style aus, sind jedoch klanglich garantiert keine Vintage-Traumsusen. So manches ließe sich noch ein bisschen modifizieren mit besseren Röhren. Hier sind dem Klangpotenzial keine Grenzen gesetzt, es sei denn finanziell. Auf dieser nur 2 Jahre alten CD mit dem Titel Voice with Heart hat es mir die Spur 2 angetan, die Nummer Comes Love mit der Sängerin T.R. Eldon, begleitet vom Warren Vacher Quartett. Der Track beinhaltet ein Bass-Solo, bei dem dachte ich, wenn der Bassist nicht aufpasst, werden ihm die wie Rattenfallen gespannten Saiten entweder reißen oder durch Steg und Zarr geschlagen. Unglaubliche Dynamik, gepaart mit Power und Durchschlagskraft, fast im wörtlichen Sinn, ungebremste Energie und eine Spielfreude, für die man schon einen Waffenschein verlangen sollte. Die Saiten elastisch fedend, mit einem kleinen Kick wie bei einer Mini-Bassdrum, das ging wirklich nicht nur sprichwörtlich in die Beine. Egal ob chinesisch knochenhart oder mehr französisch füllig. Dieses Stück bietet aber auch die gepfefferte Jazzstimme von Terry Richards und damit bin ich beim Thema Stimmen. Stimmen wirken bei der JA30 zum Teil wie von einem AI-Programm kreiert. Allzu Individuelles wird wegretuschiert. Das ist der Yardis Kosmetiksalon. Alle Puppen müssen ähnlich singen. Und noch ein anderer Aspekt. Über die China-Monos wirkten die Sängerinnen geerdeter, physikalisch greifbarer im Sinne einer Person, die leibhaftig zwischen den Musikern sitzt oder steht. Solche Eindrücke sind sprachlich schwer zu vermitteln. Ich versuche es trotzdem mal so. Mit der JA30 waren Stimmen und Instrumente, wie ich früher schon berichtete, durchaus scharf umrissen. Aber diese Klangquellen auf einer Bühne waren, wie ich nun durch den Vergleich weiß, halt doch nur Statisten für ein 3D-Foto auf einem zweidimensionalen Blatt. Bei der Safzoy-Wiedergabe habe ich das Gefühl, um die Musiker herum bzw. zwischen den Musikern hin und her gehen zu können. Die lichten Zwischenräume wirken weitaus täuschender und realer, zwar auf Kosten eines opulent einschmeichelnden Klanges, aber der ist ja nur ein Yardis Puppenstuben-Artefakt. Sie wissen, getretener Quark ist breit, nicht stark. Dafür hat die Chinesin etwas zu bieten, wovon die französischen Püppchen nur träumen können. Authentischen Raum. Damit meine ich die akustischen Charakteristika des Raumes, in dem aufgenommen wurde. Wenn ein Gerät das wiedergeben kann, das ist hohe Schule, das ist ein wirklich selten zu findendes High-End-Merkmal, auf jeden Fall diesseits der 20.000 Euro Marke und wir sprechen hier von einem 3.500 Euro Verstärker. Wie sehr mir die JP30 auch das Leben versauert hat, eine Ehre muss man der Yardis Vorstufe lassen.
Sie scheint 90% der Musik neutral abzuliefern. Sonst wäre es ja nicht möglich, dass die Jadis Endstufe sie so und die Sefzoj wieder ganz anders wiedergibt. Die JA30 ignoriert aber offensichtlich bestimmte Klanganteile. Permanent werden ihr wunderbare Klangperlen geschickt von der JP30, aber die sind vor die Säue geworfen oder höflicher gesagt, sie gehen halt einfach verloren, weil die JA30 ganz andere Ziele hat als die Lieferantin, die JP30. Sie zieht es vor, einen einschmeichelnden Massagesalon-Wohlfühlsound zu produzieren. Das schafft aber jede billige Kaufhausanlage auch. Wenn Sie mir vorwerfen, ich hätte mich in meiner Beurteilung völlig gedreht, von Begeisterung zu harter Kritik, so liegt das erstens an einer kontinuierlichen Entwicklung beim wochenlangen Testen und zweitens an einem Denkfehler, den ich begangen habe. Ich habe Vor- und Endverstärker immer als Einheit eingesetzt, wie ein integriertes Gerät. Und die Monos haben, absolut unverdient, wie ich jetzt weiß, einerseits jegliche Ehre mit eingestrichen, die eigentlich nur der JP30 gilt, und noch dazu die JP30 ausgebremst, was ich aber erst jetzt bei diesem Vergleich durchschaut habe. Wer meine Schwierigkeiten bei der Beurteilung und den Irrtum genauer verstehen will, den bitte ich, bis zum Schluss des Videos durchzuhalten, dort erkläre ich das noch genauer. An dieser Stelle will ich nur betonen, dass ich seit einem halben Jahr keine high-fidele Musik mehr gehört habe, sondern Jadis-Sound. Von Woche zu Woche wurde ich unzufriedener, dachte aber, das sei eine Folge meines Greisenalters, ich sei überfüttert, High-End überdrüssig und wisse nicht mehr so recht, was ich eigentlich will. Dann kam die Rettung, die Bitte um einen vergleichenden Rückblick. Und der hat's in sich, wie Sie gerade sehen. Lassen Sie mich diese Gedankengänge erstmal unterbrechen und zum Klangvergleich mit Vinyl weiterschreiten. Billie Holiday, Songs for Distingué Lovers. Als ich die Holiday zum ersten Mal über die Sefzoj hörte, erschrak ich geradezu über ihre eigentlich kernige, wandlungsfähige Stimme, mit der sie manchmal bis in den Kohlenkeller hinunterkrummelt. Sie hat viele Register, von süß über das Knurren eines Pumas bis hin zu guttural bärig. Die Jadis genierte sich aber sofort für die Lady Day, die Königin des Jazz, die 1958, ein Jahr vor ihrem Tod, nicht mehr mit vollem Recht als Lady in Satin bezeichnet werden konnte, sondern äußerst vital und expressiv sang und sprühte schnell einige kräftige Schwaden Jadis Nummer 30 drüber. Das bringt aber ganz empfindliche Kollateralschäden, durch den jeder Aufnahme aufgezwungenen Jadis-Ideal-Sound werden nicht nur hochinteressante kleine Sprünge, Ecken und Eselsohren weggezaubert, was die Authentizität deutlich mindert, sondern es wird auch die ohnehin nur sehr zart zum Tragen kommende Raumakustik herausgefiltert. Der Sprung war natürlich nicht ganz so riesig wie der von einem OLED-TV zu einem 3D-Ready-TV, aber doch deutlich. Solche feine Informationen sind auf dieser LP drauf,
dass ein Vergleich zwei so unterschiedlicher Geräte noch die Spreu vom Weizen trennen kann. Aufgenommen vor 66 Jahren, da war ich gerade mal 7 und man hätte mich wahrscheinlich gar nicht in den Nightclub hineingelassen. Aber jetzt, mit Hilfe der Sefzoi, fühlte ich mich mit Haut und Haaren hineinversetzt, als würde ich einen alten Schwarz-Weiß-Film anschauen. Und ich sah, die Bühne reicht ja viel weiter nach hinten, als mir die Yardis gezeigt hat, und die Instrumente funkeln viel schöner und dreidimensionaler auf einer geräumigeren Stellfläche. Stellen Sie sich die Yardis-Wiedergabe vor als Landschaft mit einer dünnen Schneedecke drauf. Es gibt immer noch Bäume, Hügel und Felsen zu sehen, aber alles ist aneinander angeglichen. Das war das Beispiel für die Skifahrer und Winterwanderer, hier noch eins für die Verehrer des schönen Geschlechts. Ich frage Sie ganz plump, welche hätten Sie gern? Welche Lümmel haben da gerade so laut gebrüllt? Die Rechte, benehmen Sie sich! Und überlegen Sie die Antwort gut. Und denken Sie bitte auch dran, was passiert, wenn Wasser und Seife ins Spiel kommen. Mehr sage ich nicht. Sie sind alle reif genug, Ihre Entscheidung ohne meine altklugen Ratschläge zu treffen. Es geht aber nicht nur um die Tonqualität der Stimme, es geht auch um den Klang der Instrumente. Deshalb, um nur ein einziges Beispiel herauszugreifen und Sie vollends zu überzeugen, noch eine Beobachtung zum Klang des Gitarrenverstärkers von Barney Kessel. Während er über die JA-30 durchschnittlich bis nichtssagend klingt, ohne besondere Merkmale sozusagen, glaubt man bei der Sefzoi, die Röhren im Verstärker glimmern zu sehen. Und ich bin sicher, Thorsten als alter Röhrenfuchs und Spezialist könnte Ihnen sogar sagen, um welchen Typ von Röhren es sich handelt. Er hat natürlich keine Zeit, mich hier zum Hören zu besuchen. Er sitzt ja nun in seinem Café Audiophil und wartet, bis alle wieder da sind. Dies ist übrigens das Titelbild seines neuen Kanals. Irrtum, sprach der Igel und warf den JA-30-Burger weg. Nachdem immer wieder, zumindest tröpfleinweise, neue Zuschauer dazukommen und Stammabonnenten verständlicherweise auch nicht alle Folgen der endlosen Yardis-Krimiserie im Kopf haben, was dann bei Einzelnen immer wieder zu Missverständnissen führt, lassen Sie mich auf einige kritische Punkte hinweisen, dann muss ich nach diesem Video nicht so viele gleiche Fragen mehrfach einzeln beantworten. Vor allem wird der Einwand kommen, lieber René, du hast doch 2 Videos veröffentlicht, in denen du zwar verständlicherweise nicht die Bauqualität, aber doch wenigstens den Klang der Yardis-Geräte begeistert gelobt hast. Dazu stehe ich nach wie vor, ein gewisser Spaßfaktor mit der kompletten Yardis-Kombi ist schon gegeben, aber ich wollte eigentlich auf dem High-End-Weg weiterkommen, nicht plötzlich auf die Remi-Demi-Seite überlaufen. Wie auch immer, der alte Test war eingeschränkt durch 2 Faktoren. Erstens, der Vergleich in diesem älteren Video wurde mit den Bells-Komponenten durchgeführt. Nach deren drahtiger Transistorhärte waren die Yardis-Teile selbstverständlich eine Offenbarung, daran will ich nicht rütteln. Aber Stammkunden kennen meine häufigen Einblendungen solcher Treppen und auch das Video mit diesem berüchtigten Gerät. Vor den Nebenwirkungen dieser fiesen Objekte bin auch ich nicht gefeit, sonst hätte ich einen Kanal mit Zehntausenden von Subscribern, man stelle sich vor, René der Allwissende.
So ist das leider nicht. Man lernt dazu, egal auf welcher Preis- und Qualitätsstufe. Ich habe gesagt, dies ist ein öffentliches Experiment. Das betrifft sowohl die Qualität der Geräte als auch mögliche klangliche Fehler und sollte künftige potenzielle Opfer vor den gleichen oder ähnlichen Missgriffen bewahren. Und ich habe natürlich einige Leichtsinnsfehler gemacht, die meisten durchaus mit schlechtem Gefühl und Bedenken, aber ich habe auch ehrlich und fair darauf hingewiesen, zum Beispiel auf die Tatsache, dass ich aufgrund des Zeitdrucks nur vom jeweils momentanen Stand aus erzählen konnte und jeder Hi-Fi-Hase weiß, dass ein fundierter Test natürlich das Ergebnis von Wochen oder am besten monatelangem Hören sein sollte. Meine älteren Beurteilungen der Sefzoj waren ja eigentlich immer schon sehr positiv. Diese fußten aber zum Teil auf der Zusammenarbeit mit der damals noch regierenden Cayenne-Vorstufe, die zu ihrer Zeit als Nadelöhr funktioniert hat, so dass ich nicht zu dem nunmehr aktuellen und verblüffenden Ergebnis gelangen konnte. Auch habe ich meine Filter- und Kabelwelt nochmal verbessert und Sie wissen schon, steht der Tropfen höhlt den Stein. Jedes Upgrade verschiebt auch die anderen Parameter und offenbart mehr und mehr von der endgültigen Wahrheit. Im Moment sieht es jedenfalls so aus, als wären die JP30 und die Sefzoj ein börsenschonenderes Gespann, mit der kleinen Einschränkung, dass die Sefzojs mit ein paar Tropfen Öl, sprich teuren NOS-Röhren, wohl noch toller spielen würden, was nicht ganz billig ausfallen dürfte. Ich weiß, die Yardis-Fangemeinde wird dieses Video nicht im geringsten erschüttern. Stereoklang ist nichts Wissenschaftliches, sondern hängt hochgradig vom persönlichen Geschmack ab, aber bei mir muss sich die Yardis JA30 mit einem Nebenplatz als tolles Partygerät abfinden. Denn, seien wir mal ehrlich, high-endig waren die gezeigten Eigenheiten allesamt nicht. Von absoluter Klangtreue kann man angesichts des Yardis Klangpotpourris nicht sprechen. Aber eines muss ich immer noch zugeben: Es ist ein Klang, der anderswo nicht zu finden ist und seine Liebhaber gefunden hat und leider weiterhin finden wird. Für mich endet die Sache mit einem arg blauen Auge und ich muss aus tiefstem Herzen sagen, ja, liebe Shadis, schad ist für das Geld, schad ist es für jeden Euro und deshalb bitte ich alle, wieder mal ganz herzlich teilen, weitergeben, damit sich andere ihr sauer verdientes Geld sparen können. Ich persönlich habe nach einem halben Jahr endlich die Erleuchtung gefunden.